So, geklärt. Kacke hier. Jetzt warten wir dann auf dich. Jo, ich bin schon unterwegs. Das war ja beinahe eine schwere Geburt gerade. Ja, es waren noch viele. Ich eile. Das könnte dauern. Ich hoffe, Sie haben nichts vor. Gibt's denn da Popcorn? Ja, Popcorn. Ah, ihr seid hinter mir. Genau. Sorry. Ich hab mir das jetzt von. So. Wisst ihr, wie es geht, oder? Ja, ja, jetzt kann der Spaß beginnen. Eingeschlafen da draußen. Ach so. Nee, du net aufmachen. Der andere muss da rein. Fred, geh rein. Was denn das? Ich hab die Glasscheiben weggeschossen und. Alter, okay. Ja, da. Oh, drei. Ja! Hier. Fünf. Oh. Uff. Ach du Heiland. Ich hoff, ihr habt alle Kleber und et cetera. Ja, ich hab Kleber dabei. Oh, das hab ich ein bisschen zu. Ah, in 15 Sekunden kann ich noch mal ein paar Fallen auslegen. Weiter vorne. Ich glaub, der erste dackelt schon hier in die Richtung. Ja. Ah, kommt, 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 der erste kommt. Ups, das ist ja. Nein! Der nächste kommt. Dankeschön. Bitte. Wie hat er sich gehealt? Oh, noch einer hinter mir. Oh, Leute. Das wird schwer. Jo. Ja, müssen wir nochmal. Das war. Jo. Die haben wir nicht schnell genug down bekommen. Scheiße. Ja, Peiße chassiert. Ach ja. Oh, okay, hier wieder. Alles klar. Einmal neu, bitte. Okay, du rennst da draußen rum. Scheiß Köter. Pflaster. Oh! Das war Sniper-Köter, okay. Oh ja. Okay, wieso hab ich den jetzt nicht wegbekommen, den Köter? Ein Köter ist weg. Ein Fettsack. Panzerung ist runter bei dem. Ey, das Geländer ist schon so dünn und ich treffe es immer noch. Bescheuerter Treppenhandlauf. Oh no. Bitte? Das hat wieder nicht gereicht. Das sollte es jetzt gewesen sein. Ja. Neuer Versuch. Jupp. Yes. Oder? Warum? Ich höre zum Medikit und der Gegner. Ja, wir müssen alle ein wenig näher, ja. Jetzt. 1, 2, 1, 2, 3. Gut, gut. Boah. Ups. Ah, okay, okay. Wie heftig er mir gleich mitgibt, ey. Ist klar. Oh, blind. Oh. Ah, liegen wieder ein bisschen beschissen, die Fallen. Da kommt der Erste. Schieß drauf. Schon dabei. Aber den Ersten haben wir. Ja, jetzt holt er sich eine Verteidigerdrohne. Nee, das sind die Gläser. Da kommt jetzt einer. Er traut sich nicht, ja. Ah, okay, hast du schon welche hier hingemacht? Ja. In der Tür steht er. Weg is er. Und dann hat das DPS-Bild an. Ja. So wie es den weggehauen hat jetzt. Es sind ja noch zwei. Ja, die trauen sich nicht, hä? Weil der eine eiert die ganze Zeit da hinten rum. Hä? Was hat mich denn da jetzt bitte erwischt? Der Agent. Der hat aber nicht mal auf mich geschossen, der hat mich nicht mal angeguckt. Ja, der hat Kurventechnik-Schuss gemacht. Ja. Da kommt einer. Ja. Weg is er. Sag mal, was hast du für ein Set an? Das gibt's ja nicht. Haut mich wie nix. Ja. Das ist One-Shot-Bild an, ne? Ja, aber ist nicht gestackt. Also ich hab mir gestern diesen Western Holster geholt mit der D5, also mit der Deagle. Knallt schon. Wenn's voll geladen ist, brauchst du zum Teil nicht mal die Regulus. Das waren jetzt gerade 16 Mille in den Schädel. Oh. Mit der Pistole. Was, mit der Pistole? Ja, ja, mit der Pistole. Ja, ich hab so Survival-Bild an, weißt, das ist allround. Macht jetzt nicht so viel Schaden, aber bin auch nicht so schnell zum Umbringen. Aber es ist Solo-Bild. Das ist gut. Also ja, die Hunter, die sind schon lästig, also die sind schon. Kommt noch einer? Kommt er oder kommt er nicht? Heilt sich erst mal. Passt. Achtung, Blenderwürmchen. Ja. Jetzt, jetzt kommt er langsam, ne? Ja. Ich hab festgesetzt. Na gut, da hab ich jetzt nicht mehr gebraucht, die Knarre. Ist das der letzte jetzt draußen? Ja. Da hinten sehe ich nur einen. Unten in der Mitte. Wenn das der letzte ist, können wir den jagen gehen. Der kommt schon. Ich hab's ja schon gesehen, dass ein Hunter alle vier kaputt gemacht hat. Ne? Weil, den kriegt man ja eh schon. Ja. Kommst nicht einmal vor die Tür raus. Oh. Und? Ja, weil er gerade geschossen hat, ja. Das ist einer mit dem Sniper, ne? Ich weiß nicht, ich glaub nicht. Nee, das ist einer mit einer MP, ist das. Danke. Ja, er zeigt sich nicht, jetzt läuft er. Na, rennen wir rein, probieren wir's. Ach, nicht, dass uns der Letzte noch fertig macht. Das war ein Header. Das hab ich nicht getroffen. Ja, Verteidigerdrohne. Gleich weg damit. Ja, der eiert immer da. Jetzt wieder ein Header. Jetzt heilt er sich. Wir können ja, Moment, ich hole einen Köder. Wenn er jetzt mal nicht schießt. Ah, ich kann jetzt den Köder gerade nicht benutzen. Der hat hier Sprengfallen vor mir hingestellt. kommt er. Heilt sich. Ja, wie viel Health gibt's, oder? Ich weiß nicht, wie viele der hat, aber gefühlt ein Haufen, ey. Jetzt. Jetzt. Jo. Da hab ich 100 gesäubert. So, rauf, runter und wieder von vorne. Oi. 10 Etagen lang nichts Gescheites gedroppt. Brauchst immer nur Memento. Bitte? Brauchst immer noch den Momento, Memento. Den Memento habe ich. Ich bräuchte zwei Set-Teile noch auf Kopfschussschaden voll gerollt. Unten. Also dass ich oben das auf blau umrollen kann, dann kann ich den anderen Build easy zum Kontrollpunkte hunten gehen solo, aber geht auch jetzt schon, aber ist halt noch ein bisschen. Also ich hab hier den Weißen Tod hier jetzt grad gelootet mit 14,3 Scharfschützengewehrschaden, 137 Kopfschussschaden und 6,5 Crit. Der ist gut, der ist gut, der ist gut. Wenn du ihn haben willst. Crit-Chance oder wie? Na, Kopfschussschaden. Ja, ja. Chance auf Crit 6,5 % und der Rest ist fast am Max. Ich hätte die Mutprobe im Angebot. Also ich kann dir das Ding hier teilen, kannst du abgreifen. Ich untersuchen. Ja, kann ich leider nicht benutzen. Aber danke. Okay. So, das ist auch nicht schlecht. Ah, Mutprobe habe ich eine. Hast eine, passt. Danke, ja. Ah, ist echt lästig, wenn du auch ein Teil brauchst mit den perfekten Stats. Ist echt zum Kotzen. Aber das Build ist gar nicht so schlecht, was du anhast, ne? Was ich anhab? Mhm. Hab mir grad angeschaut, ne? Ja, das ist halt grad, ich glaub, Full Damage gerollt. Ja, das ist Full Damage, was ich anhab. Aber da kommst über 300 % Kopfschussschaden. Wie geht denn das? Durch was? Ich hab jetzt 341, ja. Eben, aber durch was? Warte mal eben, ich glaub, da geht sogar noch mehr. Ja, oder auch nicht. Da geht bestimmt mehr, wenn ich das Gleiche anziehe, mit Sicherheit mehr. Aber warum? Verstehe ich nicht. Warte mal, ich glaube, ich bekomme sogar noch mehr raus, wenn ich das jetzt ändere hier. Du hast das überwacht mit dem? 330. Okay, geht doch nicht mehr. Ah, hä, wieso ist da was blau? Das sind die falschen Handschuhe. Moment. Hier. Jetzt auch nur 340. Okay. Wieso diese? Ah, deswegen. Aber naja. Naja, mehr geht nicht so wie jetzt gerade. Also 340 ist Max. Das reicht nicht. Ich hatte aber 357. Ich weiß jetzt nicht, wie ich das letztes Mal geschafft hatte. Weiß ich grad nicht, wie ich das letzte Mal hatte, dass ich über, ich war bei 357 oder sowas. Sie sind schon wieder im Cooldown bei mir, verdammte Scheiße. Nix. Nö, nix. Un nu? Runter wieder. Ja, könnten entweder noch mal neu oder. Ja, mache mer noch mal neu. Wo is denn die Lobby? Kann man nimmer runter, oder was? Ah, jetzt müssen wir erst über den Hubschrauber abhauen da. Ja, können wir auch machen. Ich hab ihn gerufen, den Hubschrapp-Schrapp. Hubschrapp, Schrapp, Hubschrapp, Schrapp. Hey, stellt sich mal in der Reihe auf, ich mach schnell mal ein Foto. So. Ja. Moment. So. Einmal recht freundlich, bitte. Weiß nicht, ob das im Discord so funktioniert. Dass man die Discord-Laune fotografiert. Aha. Moment, da war noch mal was. Bearbeiten. Pose. Ja, warte mal. Was? Warum macht denn das net, Depp? So, passt. Okay, hab ich was. Ah, da geht er wieder ganz zurück, oder? Bitte? Ich sag, der geht wieder komplett zurück. Jo. Jo. Jetzt, wenn's bei mir joinst, dann brauchen wir nicht ganz unten anfangen, weil ich glaub, ich bin irgendwo in der Mitte. Ja, können wir auch machen. Warum nicht? Bei wem joinen wir jetzt? Bei mir. Bei mir. Bei mir, ja. Mal kurz rein und ich tu grad noch mal hier mal kurz mal den ganzen Ramsch da recyceln. Guck, was. Ah, das wäre eine gute Idee. Aber ich check jetzt nicht grad, was macht denn das Holz da? Meins, meinst du? Mhm. Das lädt die Pistole auf. Holz da. Was is denn das? Hab ich gar nicht da. Ach, das hab ich auf dem anderen Char. Scheiße. Ja, egal. Kommt ihr? Moment, ich muss den was sammeln. Ah ja. Ja, bin sofort da. Ich muss auch noch eben mein Zeugs hier ein bisschen schrotten. Tribut. Jäger. Das könnte dauern. Ich hoffe, Sie haben nichts vor. Das hier, Schrott, Schrott. Oh, die Knieschoner behalte ich mal. So, dann kann ich also nichts mehr davon nehmen. Also hab ich jetzt einfach mal alles gemulcht. Gemulcht. So. Oh, die sind sogar besser wie die Knieschoner, die ich hatte. Kann ich die schrotten? Sehr gut. Ah, das war jetzt wieder ein Fest hier. Dunkel, G28. Der sagt mir, ich hab eine Schrotflinte in der Expertise noch nicht. Ach, dort der Abschied. Ah, okay. Schauen, was kann die? Hab ich gar net dabei. So. Zumindest was Schönes, ich hab jetzt mal eine SOCOM gefunden auf God Roll. Mit der kann ich dann mal das andere Build ausprobieren. Für die Kontrollpunkte solo. Die soll ja nicht schlecht dafür sein, aber ich weiß nicht, muss ich mal ausprobieren. So. Ich join dir jetzt auch. Ich kann nicht joinen. Ich kann auch grad nicht joinen. Ah, Moment. Private Gruppe steht da. Ja, hab ich verschissen da. Jetzt. Jetzt müsst's gehen. Nee. Jetzt geht's, glaub ich. Jetzt, ja. Ja. Ein Clanmitglied hat sich Ihrem Team angeschlossen. Ein Agent aus Ihrem Clan hat sich Ihrem Team angeschlossen. Klassiker. Schau dir mal meine Puffen an, mit Rosen. Scheiße. Nee, legendär net, oder? Fortsetzen, ändern. Mache ma heroisch. Ja. Direktiven. Ja, kannst du ein paar reinhauen. Vielleicht alles außer die zwei Fertigkeiten und zwei Munitionsdinger, das geht ganz gut. Außer ihr wollt einmal den Revolver mit rein, das wär auch kein Problem. So. Fade? Ja? Kommst du? Ja, ja, ich komme sofort. Oh, alle Direktiven runter wieder, jawohl. Mit was fangen wir an? Stockwerke mit mindestens sieben Direktiven. Wir haben nur sechs Stück, oder? Oh, ich bin ganz unten. Warum? Kann net sein. Zwei, vier, sechs, sieben. Hab ich unten gelassen? Nein. Ja. Ach, ja, ja, weil du jetzt bei uns mit warst. Ach so, zählt das bei mir mit? Ja, ja. Ah, Scheiße. Zwei, vier, sechs, sieben. Wir haben sieben Direktiven an, oder? Ja, sowas. Okay, ja. Gut, dann kann ich das gleich rein, die Herausforderung in sieben. Oh, hier, Direktivenkünstler. Okay. Und hier Kopfgeldjäger als erstes. Alles klar. Okay, seid ihr schon voll? Gescheit langsam, ja, was jetzt da. Ja, ich steck fest im Schlamm. Oh, okay. Oh, Achtung, ein Klebeknecht hinter uns. Naja, nicht nur das. Oh, irgendwie bin ich hier auf. Da haben die Schlingelchen sich aber ganz schön angeschlichen. Etwas, ja. Ganz schön unverfroren. Beachte mich nicht weit. Och Mann. Von krabbelndem Boden auch noch niederzuschießen, also. Wie niederträchtig muss man da sein? Wollte dem wieder den Kill nicht gönnen, ja? Dass ich da mal. Oh, der Dicke. Shit, shit, shit. Oh, shit. Oh. Ja, hinter dir steht so ein Granatentrottel. Ich bin gleich wieder da. Wiederbeleber am Boden, der tut aber nicht wiederbeleben. Doch, da einen hat er wiederbelebt. Ja, das ist. Wenn ich grad vor dem stehe, funktioniert das so nicht, ey. Kacke. Rechts von dir. Ja, ich glaub, da müssen wir fast schon noch mal rein. Alter, der Fette hat noch eine Drohne auf dich angesetzt. Grad wollte ich sagen, du hältst aber heftig aus. Ja, der hat mich weggebombt. Okay, neuer Versuch, neues Glück. Erste Etage. Suicide Squad. So, jetzt auch. Ah, ich hab am Anfang nicht mal einen Kill bekommen, um den Stack aufzubauen. Gibt's nicht, ne? Jetzt hab ich einen. Jetzt kann's losgehen. Wo ist das Gesindel? Schon wieder tot. Ja, scheiße, oder? Ich hab da vorne schon das Zeitliche gesegnet. Nein. Ach so. Ja, komm, ich tu dich wieder befehden. Ich versuch dir Deckung zu geben. Genau, gib Deckung. Ich lenk mal das Feuer derweil auf mich. Aber das interessiert den Roboter nicht. Dann muss er halt sterben. Ich muss meine Stacks voll kriegen. Dann halt er mehr aus. Ruf den Laden da. Okay, Hinterhalt. Wie gut, dass ich die... Jetzt seh ich den. Dass ich die hinter dir seh. Oh, wieder was named. Was war's diesmal? Longstick. Gibt kein Loot, ne? Hier ist noch ein Raum. Ja, Loot. Noch doch schon in der zweiten Etage, ne? Schau, schau, schau. Oh, jo. Geiselnahme. Wo sind die Gegner? Oh. Och, zappel doch net so rum. Haltet doch einfach den Kopf still. Ich will doch nur ein Foto machen. Oh, jetzt hab ich einen getroffen mit Helm. Jetzt ist das Deck weg, ey. Da ist er wieder. Oh, wo ist der gewesen? Oh, der war hinter dir mit der Schrotflinte, der ist die Sau. Hoch. Ja, ist oben. Sehr schön, sehr schön. Wir kommen zurück. Jo. So, jetzt haben wir die Stacks voll. So, dann mal auch noch probieren, ja, das ist voll abstacken hier, ne? Oh ja. Dann stack mal wie ein Wilder. Stacken wir mal. Stack as thick you can. Stick. Stack how much you can stack. 30 kann ich stacken. Ich hab einen Schlüssel. Früher hat man ja gesagt so, ne, das Müllern ist des Müllers Lust, ne? Das könnte man heute umkomponieren in das Stacken ist des Woisens Lust. So ungefähr. Ja, sicher. Ach, willst du schon rein? Hab ich gemacht, das ist für eine Schatztruhe hier. Das sind aber viele. Ja, schon. Guck mal, Dickerchen hier. kriegt er noch einen Nachschlag hier. Weil er so ein Süßer ist, in seinem dicken Kostüm. Na? Das sind aber echt viel davon, ne? Wen haben wir? Oh, da kommen noch mehr raus. Pass auf, noch ein Dicker bei mir hier. Oh. Wo? Ach, da ist noch ein Fettsack hinter uns. Den haben wir gar nicht gesehen. Wo ist der? Komm, Fetti, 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 Put, Put, hier gibt's Speck. Ich heil nicht. Oh, der abgetaucht. Da kommen noch welche. Da kommen noch welche raus. Oh Mann, wie viele sind das? Ja, shit, ne? Noch mehr? Bolzen hinter dir. Keine Munition, na toll. Ich glaub, das war's jetzt endlich. Oder? Nein. Ne, ich glaub, das sind noch welche irgendwo. Ja. Hier muss irgendwo ein Nest sein von denen. Unbedingt. Jetzt ist fertig. Die alle eine gültige Arbeitserlaubnis hatten? Bestimmt net. So schnell wie die umgefallen sind. Ja. Ja, da haben wir wieder den Fachkräftemangel. Heute noch nix im Haus. Da ist keine. Dann ist da nix. Brauch eine Kiste. Wie, wo kommen sie denn? Wo denn? Ja, juhu, ein Hinterhalt. Ja, mal was ganz Neues. Rechte Seite. Ja, die kommen hier von rechts angedackelt, die Nasen. Und von vorne, ja, überall gefühlt. Hängt, hängt. Hinter dir, hinter dir. Ah, hab ich. Jetzt so. Das war jetzt den hier Hinterhalt. Drei Leute. Ja. Ist denen ihr Ernst? Die haben ganz schön hinterhältig. Überschätzt. Das hatte ich auf Legendär aber auch schon mal. Da sind drei Drohnen gekommen. Das war der Hinterhalt. Drei Stück. Jawohl, da haben wir doch die erste Herausforderung. Der schnelle Kletterer. Ja. Stockwerke, nein. Ein Bossstockwerk noch nicht. Stockwerke mit mindestens vier. Sechs Stockwerke, wo sind wir? Drei, ja, das kommt gut hin. Ach, da drüben hab ich auch noch eine. Elite-Kopfschusskills, okay. Wir haben ja sieben Direktiven aktiv, ne? Mhm. Okay. Net zu wenig, sondern ein paar dazu machen. Kopfschusskills. Ja, reicht schon eigentlich fast, also. Weiß nicht, oder von mir aus könntest du jetzt noch den Revolverheld mit reinmachen, aber ich weiß nicht, wie die anderen damit klarkommen würden. Ja, mein Holz, der generiert keine Munition. Ah, geht net. Brauch ja anders Build, wennst en Revolver haben willst. Ja, wollen nicht unbedingt, aber ich meinte nur, der würde jetzt noch funktionieren. Ich meine, selbst das mit den Fertigkeiten-Chips wäre für mich auch okay. Fade? Wo ist er denn? Ich komme. Ach Gott. Ich glaub, ich werd e bissel kränklich. So, der beamt mich jetzt hoch zu euch. Ja. Komm, beam me up. Jetzt. Jawohl. Ich bin Abtrünniger. So muss das sein. Was hab ich denn drin? Den Köder, den ändern wir mal. Ich pack den Kleber ein. Ah, ich hab auch Kleber. Ah, Fade, was hast du dabei? Kleber. Kleber? Ja. Dann nehm ich die Schockfalle mit. Ja, ich nehm e Handvoll Munition mit, passt. Also? Lassen wir die rauskommen am besten, ja, oder? Ja. Weil sonst wird's, glaub ich, ein wenig tricky da drin. Sowieso hier drin. Die kommen schon. Ja. Ah, jetzt müsste man noch treffen. Ja, die hat's ja perfekt hingelegt, die Schockfallen, würde ich sagen. Das ist eine. Oh, ich seh nix wegen dem Feuer grad. Healt er sich so oder ist das ein anderer jetzt da vorne? Nee, ist der, ein anderer ist noch dazugekommen. Einsatz für den Kleber, Jungs. Ja, perfekt. Und geblendet sind sie auch noch. Oh ja. Jawohl. Oh shit. Klebt mal. Kleben, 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 Jungs. Mein Kleber hat grad Cooldown. Ja, meine auch. Fade Watson, ich hol dich raus. So, jetzt ist er wieder am Kleben. Ja. Der mit seinem scheiß Ding da hat genau, mit seinem scheiß Fuchs. Ah. Steht mir die Couch im Weg. 2 Sekunden noch, dann kann ich wieder kleben. Ja, biegt das überlebt er fest. Nicht mal. So, haben geklebt. Ja, weg ist er. Und noch einer. Weg ist er. Oh, haben wir sie ja doch gepackt. Okay. Ja. Obwohl sie alle rauskamen. Aber Relikt. Relikt, Dunkelheit. Hat einer noch süße Träume? Ne. Hab ich auch schon. Ach, mir wird der weiße Tod nicht gegönnt, ihr Schweine. Ich glaub, ich stell gleich den Loot um dann. Oh, okay. 44. Yep, ich hab den Rüstungsbug. Kann die Rüstungszerreißen nicht wegmachen. Rüstungsbug? Ja. Da ist ein Dicker in der Mitte. Ich bin am Überlegen, ob ich außenrum die Leute wegmach. Oder ob ich hier vielleicht einen Köter wegmachen soll. Das muss mir vielleicht jemand da vorne drin ansagen. Okay, au. Erledigt. Wagen geklebt. Ja. Der ist gleich tot. Ja, in den Kopf. Irgendwie gegen die Mitte geht's net, ne? Bei mir auch nicht, ja. Bug ist das. Tja. Die Drohne hätt mich jetzt fast geholt. Da kommt ein Dicker runter. Keine Munition, das kommt. Umgeklebt. Ich sehe den Dicken leider nicht. Da ist er. Weg ist er. Da kann man noch. Oh. Oh, oh. Hier ist noch eine Tür. Drohne nur. Wo ist eine Tür? Bei mir. Stürmerdrohne. Ui, was gibt's denn da? Ah, warte mal schnell, ich geh schnell in die Lobby. Und werde wahrscheinlich wieder zurückjoinen müssen dann, oder? Wenn du jetzt in die Lobby gehst, kommen wir alle mit. Ach so? Ja. Ja. Schlecht, na dann geh ich nicht in die Lobby. Nee. No Lobby gehen. It's a moment possible. Was für possible? Ja, probieren wir's halt, ne, solange bis wir sterben. Ja. Und was für Ding? Störsender, also Störer. Habe ich jetzt extra geändert. Oh, für die Drohnen hier. Ah ja, genau. Oh. Ja. Ich kann nichts machen, ich hab keine Munition mehr. Mich hat jetzt da grad auch zerrissen. Ich weiß net, was für e Behinderter das so für Direktiven abgemacht hat. Oh. Was ist denn das für eine verkackte Scheiße? Ja. Endzeit heißt die Zone. Jetzt hat's aber ganz schön in der Couch verkackt. Och, komm, hau doch ab, das wird. Komm, geh her, geh fort. Hast du en Tank an, oder? Ja, ja. Das hab ich mit dem gestern zusammengebaut, ja. So Patriot und Tank-Mischung bissel. Also Support-Tank sozusagen. Ja, genau. Aber es funktioniert schon ganz gut. Ist zwar noch, ist sogar noch ein bisschen ausbaufähig von den Mods, aber funktioniert echt gut, also hält viel aus. Ich mach mal Scheißhaus. Von rechts kommen se. Ah, perfekt. Ich wollt grad sagen, lohnt sich überhaupt da hinzugehen und sie zu schrotten, die Drohne? Net wirklich. So, jetzt bräucht ich doch einmal e Munitionskiste oder so. Gibt's keine? Ja, is mir schlecht. Hier grad noch nicht. Uah. Oh, da sind se überall. Juch, upsi. Für den Köder ausrüsten. Hat was, wenn man ganz, ganz unverhofft in den Swingerclub reinrennt. Boah, den hab ich durch en Fade durchgeholt. Eine optische Täuschung. Oh, daneben. Hinter mir angeschleicht. Drecksau. Muss mei Bild da nochmal wechseln. Das is einfach e Solo-Bild und bleibt e Solo-Bild. Au, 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 au. Schon wieder hinter mir. Ach, so en Kahlarsch mit em Helm hier schon wieder. Oh. Agent außer Gefecht. Ja. Zum dritten Mal. Ja, mit der Schrotflinte gehabt, die Sau. Und ja, mein Hive funktioniert nicht. Da ist die Sau mit dem Helm. Danke. Jetzt so ganz ohne Muni is so langsam en bisschen erbärmlich hier drinne. Ja, das ist ein bisschen. Jetzt müsste aber langsam mal eine Munikiste kommen, würde ich sagen. Ich bin bei der Sniper auch schon auf halb. Oha, na ja. Kontrollteil. Sind Munition irgendwo? Ah, ich hab keine gefunden. Oh, braucht es wer, was ich da raus? Was ist denn das? Das ist, ja, ist recht gut gerollt. Weiß nicht, ob's wer brauchen kann. Das ist für ein Techniker-Build wahrscheinlich. Und dann hab ich nur eiskalte Beziehung im Angebot. Ah, die hab ich schon hinter mir. Ja, danke schön. Wie meinst du jetzt? Hier ist Munition. Wie meine ich das wohl? Ja, es gibt's. Hier ist nochmal ein kleiner Lootraum für Mats. Munition hier. So, eine Viertelstunde mache ich noch. Okay. Weil um 6 sagt der Chef: „Wo bleiben Sie?“ Der ist Doch, dann, du bist eingezogen worden in die Division, bist jetzt Agent. Ja. Ja, der wird ja wohl darauf Rücksicht nehmen, gerade in der Kernsituation mit der Ukraine im Moment. Ach du, hör auf. Ich weiß nicht, ob ich das irgendwie so anbringen kann. Ja, du musst das nur gut geschickt kombinieren, beides. Du darfst nicht durchblicken lassen, dass es sich bei dem Agent-Job um ein Computerspiel handelt. Oh, ihr seid ja schon wieder los. Du sagst, die Munition ist knapp, aber wenn er dir 10.000 Euro in Spenden mitgeben würde, dann könntest du wieder Munition auf dem Weg kaufen. Der könnte damit unendlich viele Kinderleben retten. Der Briefversand ist alles möglich, wenn sie grad streiken, ne? Jedes Bullet gibt's dann so per Post geschickt. Persönliche Witz. Ist die Post grad am Streiken, oder wie? Ja, ich weiß es nicht. Die Post? Dann hab ich das grad falsch verstanden wahrscheinlich. Jetzt komm raus, ihr Säcke. So. Da noch einer. Ah, hier ist auch noch was zum Aufsammeln. Oh, ich brenne. Ich hab jetzt bald keine Rüstung, auch nicht mehr, jetzt hab ich keine Munition und keine Rüstung. Wie Scheißspiel, echt. Okay, also das mit der Rüstung funktioniert bei mir wieder, aber irgendwie kriege ich immer nur die Hälfte der Munition insgesamt. Das ist normal, das ist die Direktive. Ja, ein Schlüsselchen. Ach, ey, okay. Das ist die Direktive, lol, die erste. Munitionshoarder? Genau, beim Nachladen gehen sie verloren und du kriegst von Haus aus nicht so viel. Oh, okay. Das ist ja eklig, die Direktive, die hasse ich. Ja, ja. Oh. Gibt's doch nicht. Oh, oi, oi, oi. Ich wollt sagen, mein Zielwasser, wo ist das? Oh. Keine Munition, von wegen ist das. Kommen Sie ran, kommen Sie näher, kommen Sie rein hier. So. Ach, dieser bescheuerte Arsch mit seinem eingelenkten Spielzeugmüll. Ja, bleib doch mit dem Kopf oben, du Arschficker. Entschuldigung. Boah. Ich muss da ran an den Feind, sonst mach ich keinen Schaden hier. So. Oh, in deinem Arsch. Und yes. Ja. hab ihn im Rüberspringen erwischt noch. Also die Munition ist schon gut knapp, muss ich sagen. Oh. Ist ja total ungewohnt. Wow. Die kam jetzt unerwartet. Okay. Weg mit dir. Da wird einer verfolgt. Ja. Ich hasse diese grenzdebilen Tanten da, die einem hinter mir mit der Rute hinterherlaufen. Mahlzeit. Servus. Um die Uhrzeit? Grüße dich. Na, alles gut? Ja. Ja, selber? Ja, auch, auch. Was gibt's Neues? Noch nicht viel. Von der Titanic? Nix. Hab eben meinen Hardcore-Char gehimmelt. Oh. Grad frisch Stufe 30 geworden, auf die letzte Mission gehimmelt. Egal. Wird neuer gemacht irgendwann. Hast du Erfolg mit dem Build? Net, oder? Oder hast du net weitergebaut? Also das letzte, den ich geschrieben hab. Nee, hab ich noch nicht weitergebaut. Wird schwierig werden, glaub ich. Aber da der Beatles, der hat eins an, das könnte mer öfter umbauen. Das ist so, siehst du das? Ah, du bist im Stream noch. Nee, nee, ich bin nicht mehr im Stream. Ja, scheiße. Der Beatles hat eins gemacht zum Umbauen. Was? Wo? Ja, genau. Schau mal bei YouTube, weil ich bin grad online im Stream. Schau da mal rein und ich schau mal den Beatles sei Dings an. Das ist vielleicht was zum Umbauen. Also auf dem Prinzip weg, er hat jetzt mit der Pistole da einen Haufen Schaden. Siehst du das? In welchem Stream soll ich jetzt schauen? Was meinst du? Verstehe das grad nicht. Bei mir auf dem Kanal bin ich auf dem Stream, beziehungsweise wenn du jetzt da bei uns reingehst, bei Feldwalzen TV und dann praktisch den Stream anschaust, Suicide Squad. Ja. So, und da zeige ich grad das Build vom Beagles. Und das Build, da haut er ohne Stack 16 Mille Schaden mit der Pistole raus. Wenn man das umbauen könnt auf Schrotflinte, Pumpe. Ich weiß nicht, die ganzen, das wird halt nicht gehen, weil das Holster, was er anhat, das ladet halt die Pistole auf, ne? Also ich weiß nicht, also das One-Shot-Build für die Dark Zone meinst du? Mhm. Die Sache ist die, ich hab das getestet und ich hab zwei Schrotflinten probiert. Aha. Und ich habe, nein, du kriegst keine geone-shottet. Nicht? Ich weiß nicht, was er da gemacht hat, wie er das gemacht hat, keine Ahnung. Also der hat in dem Video, da haben zwei Kumpels scheint's nebeneinander gestanden. Und der hat bei dem, also einmal geschossen und der war nicht tot, aber er ist in die Knie gegangen. Also er war. Vielleicht haben die anderen beiden ihm dann ja noch einen Buff gegeben. Nein, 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 die waren nur zu zweit. Einer abtrünnig und einer normal. Und einmal geschossen und der andere ist gesessen, hat sich hingesetzt. Die Sache, und was auch noch hinzukommt, waren das zwei Freunde, die das gezeigt haben? Ich nehme an, ja. Weil, wenn das zwei Freunde sind, dann kann das auch ein Fake-Video sein. Okay. Wenn der eine nämlich komplett rot spielt mit Glaskanone und der andere hat eine Schrotflinte an und spielt trotzdem komplett Rüstung und shoot den One-Shotten, das krieg ich auch hin. Ach so. Das krieg ich auch mit dem billigen Build hin. Er hat nämlich das Set nicht gezeigt. Er hat nur gezeigt, was er kann. Ja, ja, nee, das ist nicht machbar, in der Dark Zone jemanden zu one-shotten. Also nicht, wenn er mit Glaskanone, also nur wenn er mit Glaskanone spielt, dann ist das machbar. Aber nein. Okay. Ja, ich stark nach Fake-Video. Weil ich hab's mit drei, vier verschiedenen Sachen versucht. Ich hab die Schrotflinte komplett maximiert. Ich hab zwei Teile vom Dings angehabt, oder besser ein Teil von, ich hab den Ninja Bike angehabt, dann hab ich ein Teil Badger Tuff angehabt, ich hab ein Teil vom Zorn des Jägers angehabt. Damit hab ich ja schon alleine 25 Prozent Schrotflintenschaden. Dann hab ich Gebet des Fuchses angehabt. Ich habe Walker und Harris angehabt, ein Teil, was auch nochmal 5 Prozent Rüstungsschaden gibt. Und ich hab ein Teil angehabt hier, die auch nochmal 5 Prozent Rüstungsschaden, die, wie heißt das, die Handschuhe, die Dienstleisterhandschuhe. Okay. So, und dann hab ich das probiert mit Schrotflinte. Das Set war komplett blau, bis auf zwei Teile waren rot. Also Ninja Bike hat rot gehabt und Ninja Bike Rucksack hat rot gehabt und die Weste hat rot gehabt. Okay. Und ich hab's versucht mit unzerbrechlich und nö. Nö, kriegst du nicht hin. Ja, gut, dann war's ein Fake-Video. Hätte man denken können. Weil wenn das zwei Freunde sind und der zeigt auch das Build nicht, dann kannst du davon ausgehen, dass das irgendwo was nicht ganz koscher ist. Ja, es wär halt cool gewesen, ne? Ich hab's mit dem Build ja nicht mal geschafft, lilane oder gelbe Adds in der Dark Zone, die ja wesentlich schwächer sind, zu one-shotten. Okay. Na, da hab ich schon was. Das funktioniert mit denen schon. Also mein Build, was ich jetzt anhab, das würde in der Dark Zone. Boah, leck, was ist, wo kommt denn der her? Also ich brauche mit der Schrotflinte zwei Schuss bei Lila und drei bis vier Schuss bei Gelb und bei Bossen auch drei bis vier Schuss. Stufenaufstieg. Okay. Na, mit dem Set, was ich jetzt anhab, da brauch ich, wenn der Memento voll ist und ich net zu viert spiele, dann eigentlich bei Gelbe drei Schuss und für die anderen alle nur einen, wenn ich den Kopf treff und davor steh. Mit der Scorpio. Aber, naja, das ist sehr unterschiedlich. Wenn du mit mehr spielst, dann geht die Schwierigkeit nach oben und dann funktioniert das. Jetzt muss ich auch draufpflastern, wie blöd, dass der umfällt. Und ich spiele das Set auch komplett blau. Mit meiner Schrotflinte. Na, ich hab. Würde ich jetzt noch ein, zwei rote reinpacken, dann würde ich auch noch sagen, dann könnte ich auch die lilanen und die gelben eventuell one-shotten, aber ja. Da ist Feuer. Nein. Ah, das war Fehler. Machst du grad Summit oder was? Aha. Aber den Kopf ist dran. Wir versuchen, den Memento zu kriegen. So, das ist stark verknockt und dann bin ich erstmal raus für heut. Jo. Schubidu. Ja gut, dann wünsche ich euch noch viel Spaß. Ich werde ins Bett gehen. Ja, schlaf gut. Träum was Schönes. Jo, bis die Tage, ne? Ciao, ciao. Bis die Tage. Ciao, ciao. Oh, Ende. Sei doch nicht so schüchtern, zeig dein Köpfchen. Hol die Patrone. Boah, sacrebleu. Da ist auch irgendwo ein Decker rausgekommen. Nur ist es hinter dir, weit hinter dir. Ist grad so neblig. Ah, hinter mir. Oh, shit. Ist grad so neblig, ich seh kaum was. Ja, jetzt seh ich was, jetzt kann ich aufräumen. Mal heilen. So, ich beiß den jetzt ins Wadel. Genau, mach das. Ah, das hat mir aber weggehauen. Das hat er mir übel genommen. Weg ist er. Ich auch. Ich hab das falsche Bild an für die Gruppe. Ich muss ein anderes anziehen. Da ist ja noch einer. Guck dich an. Da kommen noch welche. Ich wollte gerade sagen, das sind schon noch ein paar. Erstmal. Dann sind die Decker wieder alle weg. Oh, was Rotes. Ja, schön. GZ. Und was gibt's? Mantis schon wieder. Nee. Mantis bekommen. Oh, ja, aber die vierte schon. Das Glück muss man auch erstmal haben. So, ihr lieben Leute, das war mir ein Fest. Ja. Aber ich mache mich jetzt. Ich horch mal, was meine Matratze so macht. Mal gucken, ob ich ihr Gesellschaft leiste. Schau mal, was. Also. Ja, wer ist das? Deine Frau oder Haustier? Weder noch. Geschieden. Ach so. Ich hab die Ehe schon durchgespielt, danke, ich bin Next Level. Ach so, Next Level, okay. Ah, alles klar. Okay, Jungs, dann habt noch einen schönen Abend, morgen, ja, wie auch immer ihr wollt. Ne? Ja, bis dann. Mach's gut. Tschüssi. Jo, bis dann, schlaf gut. Ciao, ciao. So, jetzt geh ich aber trotzdem mal in die Lobby. Oder? Mhm. Kannst du, ja. Ich muss mich umziehen. Hilft net. Ach so. Oder hast du das jetzt gespeichert? Nee, wart mal. Ich verlass die Gruppe, ihr bleibt kurz da. Okay. Und dann geh in die Lobby. Dann kommst du wieder. Und dann komm ich wieder, genau. Weil dann kann ich mich schnell umziehen. So wird das nix. Bei dir ist immer das Q wieder da, das Ding da wieder am, dich wieder am Vollladen, ne? Da hab ich manchmal mit der Wiederbeleberdrohne. Wenn ich noch was anderes reinmachen möchte. Nee, ist nicht gerade wieder da am wieder Aufladen. Und dann ist es voll, dann denkst du, kannst du online, dann geht direkt wieder von vorne los, der Balken. Okay. Ich muss mal schnell aufs Klo. Oder wie so, als wenn das ein Bug dann wär. Da musst du dann wirklich irgendwo hingehen, so Weiße Haus oder so, wo du das dann wechseln kannst. kommt denn als Nächstes beim Event? Hollywood. Was ist das denn? Feindliche Fraktionen haben schusssichere Felder errichtet. Brechen Sie mit Sprengsätzen, EMPs oder Spezialwaffen durch. Okay, was ist das? Oh, danach kommt schon Resident Evil. Oh yeah. Kinder, ja, das war geil, Resident Evil. So, jetzt aber. Da muss geballert werden dann. So, meine lieben Liebenden. Ich wäre auch wieder hier. Ja. Ja, willkommen zurück. Servus, Grüezi und hallo. Welcome back to another video. Gott, da stehen sie schon wieder alle rum da vorne. Warnung, Drogenstock erkannt. So schön blöd. Drogenstock erkannt. Den einen hab ich noch erwischt da. Okay, den nicht. Jetzt. Ja, die Sau. Oh, Attentäter. Der Drohnenfuzzi da oben zeigt sich nicht, ne? Ja. Ah, da war der Kopf. Ach, Kacke. Drop me legendary. Bist du? Ein Agent hat wieder die Gruppe verlassen. Ein Agent ist wieder verbunden. Oh, die bomben mich da nieder, ey. Seh gar nix, wo ich bin. Ich lieg schon wieder. Bist du wieder hochgekommen? Na. Ja, komm mal, ich rette dich. Sind auf dem Weg. Alles geht immer auf mich, immer Vollgas, alles auf mich. Killer-Rasenmäher kommt, der will dich in den Popo rasenmähen. Oh, Feuerwerk. Oh, ich hab ne Blutbad bekommen. Was hast du bekommen? Blutbad hab ich gekriegt. Aha. Wir hätten da einen Lootraum gefunden. So, nächste Herausforderung. Wo sind wir denn? Hier. Auf 9. Okay. Zeit für Boss. Stockwerk mindestens zwei. Ein Boss-Stockwerk abschließen, ohne dass ein Agent kampfunfähig wird. Wie heißt die Aufgabe? Moment, Moment, da gibt's noch was Besseres. Ein Boss-Stockwerk mit mindestens sechs aktiven Direktiven abschließen, ohne dass dabei ein Agent kampfunfähig wird. Überlegenes Morden. Ja, schauen wir mal, ob wir das schaffen. Wo ist das? Wo findet man das? Auf der rechten Seite, recht weit unten. Und das heißt? Überlegenes Morden. Okay, machen wir das alle mal an. Ah, der Bus fährt immer unentfähigt los. Irgendwie schon. Ja. Mehrere. Oh, okay. Ungewöhnlicher Trupp. Okay, dann probieren wir mal jetzt nicht in die Knie zu gehen. Na, macht schön langsam. Oh, Scheiße. Wo ist das Aim da gewesen gerade? Die rennen hier mit dem Bogen rum. Oh, da ist er. Ich hol die Sniper weg, wenn ich's schaff. Einer ist noch da, den seh ich aber nicht. Ja. Hab ihn. Sehr schön, sehr schön. Ist ja schön reingelaufen. Aber die anderen zwei sehe ich nicht. Die verstecken sich vor mir. Den hab ich. Oh, da kommt was, da kommt was. Der rote ist weg, aber den gelben sehe ich wieder nicht. Jawohl, haben wir's doch. Ja, genau. Geschafft. Oh, ich hab auch eine süße Träume gedroppt. Was für Herausforderungen ist jetzt hier noch? Drei Stockwerke. Okay, das nicht. Nein. Auf geht's, Jungs. immer dem Loot nach. Na, da kann ich mich wieder umziehen. Wart mal. Willst du dich umziehen? Ist zumindest was. Aber taugt's schon. Lalalala. Probier mal ganz was anderes. Zumindest mal probieren. Benutzen. Einlagern. Sonst hab ich keinen Platz net. Probier jetzt das einmal da. So. Oh, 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 was ist das denn? Oh, was passiert? Ist das Explosion? Aha. Oh, okay. Crazy, ne? Beide normalerweise. Fertigkeit Schaden, die zwei. Genau. Crit, Explosion. Okay, das hab ich noch gar nicht gesehen. Nochmal Explosion. Okay. So, ich kann net, ich bin net der Leader. Also, oh, sorry. Ich geb ihn dir gleich wieder. Na, brauchst net, brauchst net. Ja, ja, doch, doch. Gib ihn nicht wieder her. Das ist Ehrenkodex. Das ist der Weg. Sie sind jetzt Gruppenleiter. Ich bin der Gruppenleiter. So ist das richtig. Hallo Gruppe. Oder sollen wir wieder ohne dich fahren? Er spart sich den Weg. Genau, ich spar mir den Weg. Ach, uns die Zeit nicht. Doch, doch. Das ist ganz wichtige Erholungszeit für euch. Der Erholungszeit. Ich bin der Erholungsminister hier im Clan. Wenn die Waffe nicht glüht, dann läuft was falsch. Ich muss dafür sorgen, dass ihr euch auch immer mal kurz erholt zwischendurch. Wir bräuchten einen Versorgungsoffizier, ich krieg Hunger. Geiselnahme in der Nähe. Boah, was ist mit der Geisel los? Die kassiert ja. Oh shit. Rette die Geisel. Ach. Gesundheit der Geisel ist kritisch. Wo ist denn die Geisel? Hier hinten bei mir, ich passe auf die auf. Oh, die Geisel ist tot. Nein, nein, die ist hier. Der geht's gut, der Geisel. Wieso läuft die Zeit ab? Die Geisel ist gebuggt. Nee, steht doch hier bei mir. Ja, bei mir steht sie ja auch, aber die Zeit läuft. Da. Nein, wir hätten die Dinger hier machen müssen, noch die Ziele, glaub ich. Dann gibt's noch ein anderes Ziel, glaub ich. Irgendwas mit Laptops oder so, kann das sein? Möglich. Oh ja. Oh yeah. So. Ich nehme jetzt mal den Kleber mit. Statt hier die Elektrofalle. Oh, die sind ja schon hier. Oh Gott. Wollen wir wieder zurück? Raus? Ein Stück. Oh, okay. Boah, okay. Da hat mich was richtig gut erwischt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Lebensfunktionen kritisch. Alter. Bist du wieder? Welcome back. Ja. Ich hab festgeklebt. Oh. Geht. Medizinische Hilfe erforderlich. Agent Rausgekrabbelt. Ja. Ich bin gleich durch. Wow, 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 wow. Seid ihr beide tot? Ach, kommt. Ja, ich hab das falsche Set an, aber total für das. Ich zieh jetzt dann aa das One-Shot-Set an. Mal schauen, was ich da zeig. Ja, knapp, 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 knapp. Geht mein Ding wieder oder nicht? Ich komm wieder, hoff ich. Na, doch nicht. Wieder, keine Frage. Wieso nicht? Och. Ah, wer hat an der Uhr gedreht? Ach, scheiße. Schade. Macht keinen Spaß, nicht? Nein. Sind weg, ne? Ja, die sind wieder weg. Oh, ich hab einen Soundbug, ich brenn ständig. Oder hier brennt's. Ah, okay. Ich hör das Lagerfeuer. Ja. Okay. Drei Schuss braucht er in seinen Schädel. Das EMP ist weg. Oh. Kommen noch hinten ein paar Lilane rein. Also weg. Ja. Kann zwar nicht umgehen damit, aber funktioniert das Build. Das Explosionsbuild? Na, ich hab jetzt mei One-Shot-Build an. Ah. Oder Two-Shot. Ja, ja, Two-Shot. Ich muss zuerst einen Kopf treffen. Two-Shot, ne? Das ist auch cool. Lass mal gucken. Mal gaffen ein bisschen. Oh, das war der falsche. Hier, inspizieren. Ja, das ist doch auch alles komplett rot. Ist doch gut. Normalerweise müsste es bei dir auch funktionieren, wenn du einen roten durch den Kopfschuss triffst. Das müsste reichen, dass du auch einen gelben dann erwischt. Ja, ja. Also es sollte hinhauen. Ah, okay. Da wird viel. Sorry. Wollt grad sagen, was kaputt, ich treff den Kopf nicht. Ja. Funktioniert grad nicht mei Set. Immer auf den Kopf. Hey, ja, ich hab den jetzt aber auch nicht in den Kopf getroffen und es war nichts anderes zu sehen von ihm. Oh, der hebt da was auf. Ach, die Lebensenergie ist bei denen so hoch. Aha. Das geht nicht runter. Ich hab da jetzt auch grad ein paar Mal drauf schießen müssen. Also die Lebensenergie selber. Funktioniert doch. Jetzt ja. Er braucht medizinische Hilfe. Hinter dir, Fate, ja. Wo ist der? Ach, da! Holy shit. Holy shit. Etage 11 gesäubert. Jo. Da liegt was Rotes. Cool, cool, cool. Echt? Cool, cool. Ja. Ich hab halt noch nix gekriegt. Was für den Fate? Diamantklapperschlange. Oh, nee, die hat der Fate schon. Wenn er sie gebrauchen kann, herzlichen Glückwunsch. Brauchst du die noch? Ja, die hab ich. Ja, guck doch mal, vielleicht hat die bessere Werte als deine. Ich hab Gottrau. Deswegen habe ich auch schon eine. Ich bräuchte sie nicht, also. Wenn jemand braucht. Wie ist die denn von den Werten? Wenn, dann wegen Komponente. Werte sind. Naja, naja. 12,6 Gewehr, 15 % Crit und 9 % Kopfschussschaden. Also muss man alles drei noch hochrollen. Ah, nee, das ist meine, glaub ich, ein bisschen besser. Ist da ein Raum? Nö. Unsichtbare Hand hätt ich bekommen. Hat wer auch die, wer? Wie bitte? Die was? Die unsichtbare Hand. Ah, danke, die hab ich schon. Fate vielleicht. Hab ich auch schon, danke. Ich glaube, ich muss echt bald einen zweiten Charakter machen, weil der erste wird das Lager auch schon langsam voll. Gestern war ich voll. Musste ein bissel ausmisten. So, ich muss mich dann verabschieden, weil ich arbeiten muss. Musst du schon los? Okay. War vorsichtig. Ja. Ich würd auch sagen, dann fahr vorsichtig. Ja, sowieso. War eine gute Session. Geht's heute nach Österreich? Nee, ich muss auf Ingolstadt heute. Ah, Ingolstadt. Ingolstadt. Dauert wieder extrem lang. Wie lange musst du da hin? Also, wie lange brauchst du bis dahin? Also, wenn ich direkt hinfahr, 2 Stunden. Boah, ist schon, dann fahr ich ein bissel drumherum und dann fahr ich wieder 2 Stunden heim. Fährst du mit dem geilen Truck wieder? Nee. Was haben wir heute? En 15-Tonner, glaub ich. Ah. Ja, okay, gut. Über 4 Stunden ist schon, ja. Das ist immer so ein